Liebe lässt dich Freiheit leben. Angst erwartet Sicherheit. Liebe wird statt Bangen geben. Angst vergeudet Liebeszeit. Liebe vermehrt das eigene Glück. Angst erwartet es vom Andern. Liebe lebt heut und zieht nicht zurück. Angst muss dem Moment entwandern. Liebe braucht Nähe und Alleinsein. Angst leidet in Einsamkeit. Liebe lädt Himmel, Land und Meer ein. Angst verbringt mit sich die Zeit. Liebe fliegt mit weißen Schwingen. Angst stürzt ohne Stütze ab. Liebe kann beim Wandern singen. Angst prüft Wald und Feld vorab. Liebe befährt die weite See. Nie steigt die Angst zu ihr ins Boot. Liebe sagt still dem Tag Ade und dankt ihm froh im Abendrot.